33. Bro, calm down. 32. Nee, 33. Nee, 30. Hier wurde viel gedroppt. Wo sind sie jetzt? Oh, jetzt, oder? Alter. Alter. Seh nix. Siehst nicht? Ja, nicht. Das ist die Richtung, schau. Ja. Wo ist denn die Scheißding? Deckt sich wohl. Da hinten, oder? Hinten, ja, ja, hinten. Wo? Bei 285. Oh ja. Schwarz. Siehst. Schau dir jeder zu. Okay. Ja, da wird jetzt auch keiner schießen. Oh, wir haben jetzt doppelt Challenger, oder? Schieß doch mal hin. Ah, ja. Ich schon. Oh, jetzt ist es gesprengt. Haben wir hingeschossen, ist. Ach du Scheiße. Ja, da hupft was runter, da fällt was runter, gell? Ja, ja. Oder rechts. Ja, was geht jetzt ab? Zone. Ach so, Zone kommt, scheiße. Ja, was ist so, also da vorne rechts ist was runtergesprungen. Alter. Set coordinates. Da geht's über die. Warte, wir gehen noch in das Haus. Ich hab Angst. Ich hab Angst. Ich hab voll Angst. Da ist er. Oh, da kommt er, da ist er. Oben. Kommt bei mir. Alter, was geht da ab? Nein, kommt nicht bei mir. Das ist in der Nähe, wo es gestartet ist, glaub ich, runtergegangen. Das ist jetzt ja, in bei mir in der Nähe, glaub ich, wo's eingeschlagen. Alter, bei mir hinten auch. Oh, jetzt Alter, Alter. Alter, was geht da ab? Alter. Da ist er. Das ist ein fetter Berg. Siehst du den Berg da? Ja, das ist der Berg. Da fliegt's auch um im Westen. Wo ist ein fetter Berg? Ein fetter Berg, das ist die andere Insel. Geh mich nimmer aus. Da hinten, oh, Alter. Da ist schon wieder. Ah, ich hab ihn erwischt. Jetzt ist er rot, jetzt bin ich. Alter, was geht jetzt ab? Ja, macht der Zone kaputt oder was? Schau hier, ist oben ein fetter Riss drin. Oh, ein Zeitkontinuum.